Servus, meine sehr verehrten Damen und Herren. Servus. Heint sin mer im Airtime, heißt es. Airtime, ja. Airtime in Nürnberg. Und da springen mer ein wenig, das schaut ungefähr so aus. Das für ein Ranzer da. Ja. Wir filmen diesmal mit der GoPro. Auf geht's! Everything changes. Life. Life. Fenster zu, du Zipfel. Mir is wurscht. Oh, mir nicht. So, also, wir waren jetzt im Trampolinpark Nürnberg. Frallich. Der da hinten auch. Direkt, oder? Direkt. Und, wie war eure Meinung, wie war's so? Einwandfrei, saugeil. Ich bin hier am Hund, Alter. Imba. Reifendruck prüfen, ja, das machen wir schon. 6 Uhr. Ja, und jetzt jeder reißt sein Handy und wir fahren zurück, sehen uns beim nächsten Mal, wenn wir wieder irgendwie sowas machen, gell? Frallich. Habe die Ehre. Habe die Ehre.